Ich bin die Ulrike Schneider. Ich wohne in Rüti, komme ursprünglich aus Deutschland. Ich habe meinen Mann beim Skifahren kennengelernt und dadurch hat es mich in die Schweiz gezogen. Ich bin Buchhalterin vom Beruf und mein Hobby ist Töffahren. Am liebsten fahre ich über die Schweizer Pässe Furka, Grimsel, Suste. Das sind meine Lieblingspässe. Und schaue noch gerne Formel 1 und MotoGP. Hier ist es sehr schön vom Panorama herum. Es ist ein ruhiges Dorf und man fühlt sich hier wohl und zu Hause. Ich finde es eine sehr gute Idee, dass man selbst zu gewissen Themen seine Meinung äußern kann. Ich finde es auch sehr interessant, die Meinungen von anderen Menschen zu lesen. Und selbst kommentiere ich eigentlich am liebsten die aktuellen Themen, wo denn nach den Abstimmungen oder so dann hochaktuell sind. Man lernt auch manchmal etwas daraus. Und man bekommt auch manchmal andere Gesichtspunkte, wenn man die Meinungen und die Äußerungen von anderen Kommentarschreibern liest.